l'association Amande qui a financé la réalisation des travaux que vous voyez là-bas. Donc ce matin, ils sont dans le lieu pour visiter le chantier. Bonjour. Donc, comme le censeur vient de le dire, nous faisons partie de la délégation de Kekeli qui a financé le projet. Et comme c'est la première Terminal A4. Terminal A4, donc je sais que donc vous bossez très bien en allemand. Delegation von Kekeli und ich bin der Präsident von Kekeli. Ich stelle eigentlich trotzdem die Gruppe ganz in Deutsch. Das heißt, ich bin der Präsident von diesem Verein Kekeli und der Verein hat das ganze Projekt finanziert. Ich bin der Präsident von Kekeli und Carmen ist die Schatzmeisterin, la Trésorière und Leni ist 13. Und sie hat sich zur Aufgabe gemacht, einen Bericht über das ganze Projekt zu schreiben. Deswegen ist sie auch dabei und die ganze Zeit ist Leni dabei. Und dafür denke ich, dass sie verdient einen Applaus. Sehr gut. Und dann haben wir Michaela, das ist die Mutter von Leni. Sie ist auch Kindergartenerzieherin. Und dann haben wir Katrin, das ist die Schriftführerin. Das heißt alles, was schreiben und das Sekretär. Und das freut uns sehr, dass wir diesen Deutsch hier aussprechen könnten und dass wir Ansprechpartner haben. Und viele sind motiviert und wer traut sich ein paar Wörter auf Deutsch zu sagen. Est-ce que vous avez compris? C'est le bureau de Kekeli qui est là, et moi je suis le président. Atukuvi ya Marcelin. Sula gymnasium Portologo. Girzinte sufriden. Vasa suraben. Vasa iseleben. Aba ver gite vasa giteleben. Aba heute virkunen gutes vasa trinken. Virdanken den sponsoren Alan Kekeli Efa. Atukuvi. Ça a été très excellent. Ça a été très excellent. Et puis il a parlé, il a fait des phrases vraiment correctes avec beaucoup de sens. Ça mérite un grand applaudissement. Et de notre part aussi. Papa la kweyade, machopu kwa dekane ono. Ao dada nye, dada la kweyade, machopu kwa dekane ono. Egbesi beva jovwa, egbesi megavaliwa. Neba hangliga beno, waho. Dilanye benuwe ya. Kemia medoya manchese wolo Wachata wana odeke Fomato wana deke Elabe mkwade jelao Wachata wana odeke Fomato wana deke Elabe mkwade jelao
Désir la contrôler, si c'est possible. Nous avons chance quoi. Oui. Que c'est le premier fois. Bon, l'année passée, bon, il était nommé directrice. Nous sommes deux directeurs A et la directeur en B. Et je suis à l'an, elle est nommée directrice. Et par exemple, comment elle travaille bien, bosse bien là. Notre centre est devenu un centre de formateur. C'est un temps de formation pour tous les jeunes enfants dans l'inscription Boulot. Donc voilà, donc on a plus de 112 écoles et c'est ici que l'on est choisi comme un centre de formation des jardins d'enfants. L'inspecteur exige qu'avant que l'école ait des jardins d'enfants qui vont enseigner, il devait passer par le donc le logo, c'est la lumière de notre inspection. Merci. Und der hat erklärt, dass hier ist der Kindergarten und das gehört zu dieser Grundschule direkt. Und das ist seit letztem Jahr ist sie Direktorin ernannt. Und das ist eigentlich auch, hier bilden die alle Erzieherinnen von der Präfektur de Vaud. Alle Erzieherinnen werden hier ausgebildet, genau. Und das ist eigentlich, es gibt nirgendwo eine Kindererzieherin, die auch nicht hier durchgekommen ist. Und ich habe auch gesagt, okay, wir haben auch geschaut und wir schauen mal, was man noch braucht, um was zu organisieren. Comme je l'avais dit, Michaela, elle est aussi dans un jardin d'enfants. Et puis, elle va faire l'inventaire de tout ce que vous avez besoin pour fournir aux enfants. Ou bien si on amène ça de l'Allemagne, ou bien on va payer ça ici. Donc on va faire la liste et puis on va. C'est ça. Après, donc merci à monsieur le directeur, et puis merci à madame la directrice, et puis merci à Tata qui est venue. Ja. Quel âge? Ja, genau. Okay. Never do turn away, never do none way. Conquer, even of in way. Never do turn away, never do none way. Conquer.
À la classe. Bonne arrivée, mesdames. C'est willkommen, meine Damen. Merci aussi. Parce que comme la école de méditation, donc c'était à la base de mon avis. Das ist die 4. Klasse, 4. und 5. Klasse. Wir haben gemischt, weil wir haben nicht genug Gebäude da, dann haben wir das zusammengelegt. Und ja, wie man noch sieht, wir waren im Gymnasium, die Jungs waren in lange Hose und hier die Jungs sind in kurze Hose praktisch. Und die Lehrer, das ist auch wichtig, die Lehrer haben keine Lehrmittel. Das heißt, die Karten, die werden an der Tafel gemacht. Das ist zum Beispiel auch für Physiologie, dann, das ist Kreislauf auf der rechten Seite, die Niere und Blase in der Mitte und dann das ist auch Wassersäuberung. Und auf der linken Seite, das ist die Karte von Togo. Und das ist so erkundet. Und das ist eigentlich im Jahr sind mehrere Mal, wo die Karte an der Tafel gemalt wird. Und die Schüler müssen praktisch im Web auch das malen. Okay. Donc, si content, non? Oui. Vous êtes très content, non? Oui. Un peu, bon, il y a de l'eau, n'est-ce pas? Ce matin, vous avez annoncé que ceux qui ont donné de l'eau vont venir, non? Oui. C'est eux pour un banc pour eux. C'est eux qui ont donné. On nous a mené la pointe pour dire que on va leur dire merci. Ok, merci aussi. Choulet. D'accord, ok, merci. C'est les grands. Et c'est lui qui s'occupe du sérum pour ceux qui s'occupent. Das ist eigentlich schon letzte Klasse vor Eintritt im College. Das ist Ende von Grundschule. Danach gibt es eine Abschlussprüfung und dann kommen die im College. College hatte 4 Jahre. Und deswegen sieht man noch an der Tafel, das sind eigentlich auch noch komplizierte. Das ist die Karten von Afrika und das ist auch mit Seen, die in Afrika sind. Donc, die haben Schulhefte in der Hand. Éducation civique. Okay. Ils ont fait l'évaluation, on fait les corrections. Okay. Die haben jetzt, das ist Korrektur, die haben Prüfung gemacht oder Hausaufgaben geschrieben und Zensur und das ist korrigiert und das wird alles gesagt. Das ist Grammaire, das Grammatik et Conjugation. Okay. Donc merci aussi, monsieur le professeur. On vous a parlé de ceux qui ont donné de l'eau, non? C'est eux, ça a un banc pour eux. Bonne chance pour le CPD. C'est votre grand frère, c'est lui qui a la tête. Hein? Oui, c'est ça. C'est lui qui est en Allemagne. Oui. Il a vu les blancs et on vous a aidé. Vous voyez maintenant, s'il n'a pas été à l'école, il peut faire ça. Il est en Allemagne. C'est clair? D'accord. Ok. Merci beaucoup. Bonne chance. Ça va? Oui, c'est ça. Das ist dritte, vierte Klasse. Praktisch, das wird immer gemischt.
und der Direktor sagt eigentlich, das ist unglaublich, wenn es regnet, Regenwasser, alles kommt hinein. Und dann das wäre schön, wenn man irgendwann noch später ein festes Gebäude für die errichtet. Und die haben am Anfang sagen die immer Bon arrivé, Monsieur, Madame, das heißt willkommen. Und wenn jemand in der Klasse kommt, dann stehen die immer auf zum Grüßen. Genauso wie wenn der Lehrer in die Klasse kommt, müssen die aufstehen, bis der Lehrer sagt, okay, sitzen, dann werden sie sitzen. Merci aussi. On tiendra compte. Ça fait plaisir. Oui, c'est ça. Bon, au revoir. Okay, bye bye. Ami bebe aburo adoko se to abaraje ni bro ibi kan yaro. Ame wona mi tie yaro. O to Germany lo mi bon yaro. Ah. Ya le bere si yaro. Ah, au revoir. Voilà. Essayer d'arranger ça. Donc voilà les séquences. Les 2 jours. Das ist genau, erste und zweite Klasse gemischt. Und dieses Jahr haben die versucht, auch einige Sachen noch zu justieren. Und da sieht man auch das. Und da sind zum Beispiel Lehrhefte und dann die schreiben jetzt, die lernen Buchstaben zu schreiben. Das sieht man auch an der Tafel. Und das ist auch sehr schön. Nous sommes fiers. Donc on en tiendra compte. Merci, on ne va pas vous oublier. Merci beaucoup. Merci monsieur. Monsieur Amana. Monsieur Amana. C'est la base. Ok. Ils ont essayé. Voilà. Und das ist die Note vom Lehrer, assez bien, sehr schön gemacht. Und das wir bei uns in Grundschule bis 10 genannt. Deswegen ist das schon ganz schön gut. 8 zu 10. Aha. Das ist, ist das jetzt Ihr Heft oder irgendeines? non. C'est pour qui? Oui, c'est pour qui? Bon, c'est pour qui? Amegbenyo, Kokubi. Yare, Kokubi Yare. Yare, où est-il là? Il est là-bas. Il est là-bas? C'est bien. Ici, c'est ceux qui le drapeau. Le gombo. Ils sont en lecture.
La fleur. Tout ce qu'ils ont fait. Feu. Voilà, ils ont fait du dessin et le dessin est tout rapidement avant déjà. Vous voyez, tout là, c'est le support quoi. C'est la lecture. C'est vraiment possible. Donc ici, bon, c'est Das ist eigentlich schon, das ist Leseunterricht. Das ist Leseunterricht und Lernen. Und die haben das Bild von auf der linken Seite und die lernen praktisch das Lesen. Das ist ein Teil von 2. Klasse hier. Und dann wird das wird auch praktisch auch im Heft. Oder die haben noch diese Tafel, kleine Tafel und mit Kreide und drauf schreiben sie das. Einfach die Buchstaben und, oder die Wörter. Das ist normalerweise ist ein Klassenzimmer, aber letztes Jahr ist alles runtergefallen, deswegen haben sie das so einfach verteilt. In andere Klassen die Schüler. Das heißt, okay, sogar man muss man Klassenzimmer machen. Okay. Merci. Okay, merci. Juste à la fin de temps, il y aura un grand plan là, si la feront jeter. Oui, c'est ça. Ça va entraîner. Der wichtigste Woche. Oh nein. Doch. Der Frage nach das und das habe ich gesagt, ich will die das. Aus Sicherheit. Weil sonst einige, die und spielen mit. Letztes Mal haben die hier irgendwo hier. Okay. Letztes Mal haben die hier die Loch hier zugemacht und die Kinder hatten hier Swimmingpool gemacht. Oh, ich habe gesagt, das kann nicht wahr sein. Jawohl. Und dann habe ich was dazu gemacht. Okay. Es ist schwer. Es ist jetzt gerade, normalerweise kommen die und lassen offen. Und warte, bis ich dort offen. Genau. Und danach geht los. Jawohl. Jeder. Es gibt viele Leute hier. Die kommen alle hier hin. Die haben mich gebeten, zwei Nachstände in die Dorf da zu bauen. Da habe ich gesagt, ja, ich komme. Langsam. Man kann nicht alles auf. Ja, Ich komme. Ja. Das ist dort oben. Genau. Haben Ja, genau. eine offizielle Grundschule, die sind über Gymnasium, sind über Grundschule gelaufen, Kindergarten gelaufen und das ist zu Ende. Und hier bei Kasirome ist hier gekommen, hier die andere und das Lied. Monsieur Messa. Das auch mal laufen. Est-ce qu'il vient, le maçon? Il vient. C'est le papa qui dit Ja, Hand dran lassen. Ja, macht nichts, wenn du nass wirst. Ja. Immer wenn weiter rein. Mehr wie das reinkommen. Und die Hand mit runter. Die Hände nass machen. Ja. Gbẹgbẹ mi jájú ọ̀fẹ́tì máa wọ ẹgbẹ́ bẹnu kéèké mẹ́rẹ́ dàtẹ́lẹ̀ jọ ọ̀fẹ́tì la tọ̀tọ̀rọ̀ bá mi àbá gbẹ̀mọ̀ lọ́wẹ́ máa gà pé náà wẹ́ àwa pé náà wẹ́ máa gà pé náà lọ́wọ́ ẹ̀sán náà bọ́lẹ̀ máa gà pé náà rẹ̀ máa gà dúpẹ́ máa gà pé náà kàkà àpé náà rẹ̀ máa gà pé àpé náà lọ́wọ́. Mauga pena we Yembe nusine wana mare Ewa mesiame to mawe Dake jeme nam kaka koto Nezando akwe ko mutona na we Memuke akwe ko mutona na we Mauga akwe jena olo we Akwe na olo we
akweche na o akweche na o mauga akwe na we akwe tatele joko fechila to trova mi abakwe molowe mauga akwe na we akwe na we mauga akwe na o lo esok na bole mauga akwe na o le mauga adupe mauga akwe na o kaka akwe na o le mauga akwe akwe na o lo mauga akwe na we yembe no sine wona mare e wa mesia me to ma we da ke je me nam kaka poto les ando akwe ko mu to na we me mu ka akwe ko mu to na we mauga akwe je na o lo we akwe na o lo we akwe je na o akwe je na o mauga akwe na we akwe na we mauga akwe na o lo esa na bole mauga akwe na o le mauga adupe mauga akwe na o kaka akwe na o le mauga akwe na o lo mauga akwe na we yembe no sine wona mare e wa mesia me to ma we da ke je me nam kaka poto les ando akwe ko mu to na we me mu ka akwe ko mu to na we mauga akwe je na o lo we akwe na o lo we akwe je na o akwe je na o Non, en allemand, non. Das ist Solaranlage für die Versorgung von der Pumpe, von der Solarpumpe, für diese Bohrung. Und also danke, dass okay hier und als Dankeschön dann hat die Messer eine Wasserleitung nicht ausgegeben. Ja. Muss richtig gehen. Ja, Daumen hoch. Nach vorne? Ja. Der muss das öffnen. Ja. Mal. Ja, jammer. Das hier ist für die Sicherheit für diese Phasen. Damit irgendwann, wenn das leer ist, das nicht runterrutscht. Wegen Wind? Ja, wegen Wind. Diese Seite auch. Andere Seite schon Mauer. Jawohl. Danke. Danke. Papa la kweade machombu kwade kane olu au dada la kweade machombu kwade kane olu egbesi beva jovwa egbesi megavaliwa neva hangliga beno wo dilanye benu ya deke mia medwe ya manchese wolo achata wana odeke formato na deke ela be mo guade jelao achata wana odeke formato na deke ela be mo guade jelao. Den Wasserlieferant. Genau. Ach so, was zu trinken. Ja, genau. Sehr nett. Manche voll wird leer, aber gucken mal. Mittlerweile. Liegt ja nicht mit seiner Kamera hier. Das ist dieses eine Bild, was auf unserem Flyer auch drauf ist. Ist das diese Straße hier? Nee. Bon, plus c'est bon pour ici. Ja,
Ja, und baden. Ja. Und wir können hier schauen. Ja, mais ça c'est chaud, hein. Das war eine große Röhre. Müssen wir auch baden. Das ist Neid. Du musst suchen. Ja. Und wenn da so ein guter Maurer da ist, dann passt das nur. Ja, ja, die liegt dabei. Das ist ja Wahnsinn in so kurzer Zeit. Das ist für den Dorfchef. Das ist für den Dorfchef. Ja. Er hat es selber eingelöst. Das ist bei uns jeden Tag. Das ist für den Dorfchef. Oh Mann! Was? Warte, das ist für den Dorfchef. Hier diese Seite für die Männer. Ah ja. Diese Seite für die Männer und diese Seite für die Frauen. Aber Königin, also Dorfchefin, Chefin. Kosele Cecile Logusu. Nochmal bitte. Von vorne. Das ist dédié. Das ist zu Ehre. Genau. Und der Name ist da. Kosele Cecile Logusu.
Und Oma. Genau, Oma ist Adjossi. Okay. Merci. Gbẹgbẹ mi jaju xɔfetsi ma, vɔ egbe be nu keke me ɖe, dade le dzɔ xɔfetsi la, tɔtrɔ va miaba gbeme lo we, mawo gã akpe na we, awo akpe na we, mawo gã akpe na wo lo, esɔ na bɔ lɛ, mawo gã akpe na wo le, mawo gã aɖukpɛ, mawo gã akpe na wo kaka, akpe na wo le, mawo gã akpe na wo lo. Mauga kwena we Yembe nusine wana mare Ewa mesiame to mawe Dake jeme nam kaka poto Nezando akwe komu dona na we Memu kakwe komu dona na we Mauga kwe jena olo we Akwe na olo we Akwe jena o Akwe jena o Mauga kwe na we Wekwe benu keke mere Dadele joko fechila Totro va miaba kwe malo we Mauga kwe na we Awa kwe na we Mauga kwe na Ancien latrine, on le dit là trop fort. Gbẹgbẹ mi jaju xɔfetsi ma, vɔ egbe be nu keke me ɖe, dade le dzɔ xɔfetsi la, tɔtrɔ va miaba gbeme lo we, mawo gã akpe na we, awo akpe na we, mawo gã akpe na wo lo, esɔ na bɔ lɛ, mawo gã akpe na wo le, mawo gã aɖukpɛ, mawo gã akpe na wo kaka, akpe na wo le, mawo gã akpe na wo lo. Mauga kwe na we Yembe nusine wana mare Ewa mesiame to mawe Dake jeme nam kaka poto Nezando akwe komu dona na we Memu kakwe komu dona na we Mauga kwe
jena olowe, akwe na olowe, akwe jena o, akwe jena o, moga akwe na we, akwe mi jato hofetima, voegbe benu keke mere, dadele jo hofechila, to trova mia bakwe molowe, moga akwe na we, akwe na we, moga akwe na olo, esog na bole. Monsieur, comment il a filé pour couper ça là? Alors c'est après ça qu'on va. Die laufen jetzt heim von der Schule. Ja, in der Pause. Und das geht weiter. Man muss 2, 3, 4 noch mal können bauen. Das ist länger. Ja, habe ich gut festmachen. Gleich zusammen dann. Ja. Alles von dem einen Brunnen, der Druck. Ja, von der Straße. Und schön frisch aus. Ja. Echt Ärger. Große Probleme mit dieser Wasser. Große Probleme mit Wasser. So, wir haben jetzt Genau. Und das ist eigentlich praktisch, wenn jemand allein hier ist und ist keine Hilfe, dann der stellt sich unter diese Baum, unter diese Brunnen und dann kann er allein einfach tätigen, Wasser holen in seine Fässer. Und dafür ist das gedacht. genau, Zum Duschen. weil das ist auf dem Kopf und wenn keiner da ist zum Helfen, auf dem Kopf zu tragen, dann der stellt sich praktisch darunter und dann öffnen das und dann füllt das und dann geht es ja. Ja, c'est quoi, nos femmes, bien qu'on route à Gima. Man kontrolliert das mit dem Finger. Und wenn jemand dabei ist, dann auf der anderen Seite, dann kann er mit Hilfe von... So, das ist zu Ende, was ich mit deinem Geld gemacht habe. Ja, das ist, danke, das ist ja dann schon viel. Ja. Ist das Haus, der Grundstück? Die Schule überall, aber nur das. Kannst du 2, 3 Rollos um 2 Minuten ist fertig. Ich muss noch mal nach Lomé. Das ist so Wahnsinn. Das ist 1800 Meter. 1800 Meter. Das ist 2 Kilometer. Und am Ende haben wir das benutzt, damit der Impression wichtig ist. Es kommt große hier und am Ende das kleine und wir lassen raus und das kommt der Druck. Das ist der Beste. Ja. Okay. Alege. Ja, tu beno. Dolo. Ofolo. Ofo. Eso.
peut-être ancien, internet. Mon frère. Afrika Qatar. Ok. Ja. Nous, si vous voulez, nous avons le français. Nous avons que nous sommes là, et nous avons bien. Nous avons réalisé quelque donc, nous avons une école primaire, au lycée, la classe de Douban. Il va dire ça, dès qu'on voit au point de quelqu'un avec le corps, il va il va pas parce que du non quoi il y a trop de liens pour toi pas tant que qui il y a trop de lycée mais il y a assez de jusqu'au et ça me va pas pour les globes comme des ministres ou banana avec ça veut distribution comme on va ça d'accord voilà que pour finir ça dans le jeu va mieux pour donc ça me va nous parler quand on a le temps. Donc, les délégations avaient comme il y avait le Kakami pour vidéo, chef dit Séraphin, Ticho, Amesia me mobiliser les filles. Là, Coro, Fofo, ça, dit Kudo, Masso, et Georginami, les mobilisations énormément. Et bon, donc, il y a parce que nous disons, il y a Wekaba, donc il y a trop manquant, et nous voulons, parce que dans les donc, comme message à l'époire, donc, balancer le mot. Donc, si le programme, si vous voulez que moi, les grands commis qui prévoient, donc, je dis, elle a dit, il y a des distributions, il y a des ressources. Et bien, il prendre le temps à ce qu'on dit, il prend le directeur, le comité, et Ticho, les miens. Et Somi Agbaba, occupé au quelqu'un, il y aura des gens qui Agbaba. Mais dès que Mila il y a quelqu'un jeudi, c'est le cas. Et comme il a dit, parce que nous, comme nous sommes, nous beaucoup les mers. Nous maintenant, sous américain. Donc, il y avait sous l'eau de l'air. Nous avons confié à ce coup-là, directeur, coup de nous, on l'avait, nous avons créé un coup de nous, on règle les manquer pour nous devons nous laisser pour la soigner. Donc, bon, il a maturé sous mon récolte. Bon, ça que tu as maintenant individuellement. Bon, dès qu'on a liste, même le comité a la liste, avec la ça parce que ça doit. Donc, on met liste là. Donc, on a un procédé rapidement. On a confié ça aux écoles. Oui, c'est ça. Ok. C'est ça. Parce que nous donnons des vieux si nous tout parce que normalement, nous avons school à quelqu'un. Nous avons dit là quoi nombre et après parce que nous si les voix nous avons robe parce que nous les dit là nos en plastique que pour donc nous avons quoi nombre nous avons quoi fini là dans le donc là va
ou bien de là non étape par étape, il y a jardin d'enfants, cours primaire et puis les grands. Donc à Messia même temps de va tu prends. Et pour les directeurs ou professeurs ou teachers là, professeurs là sensibiliser des vieux entretien, non pas entretien. Donc à Péga, c'est bon. Moi après la pandémie ça que vous mieux me la d'accord. Kafla ya na galère trop. Ya quand je vais à l'autre et que il m'a mis la tête moi ni mia bonne contribution. Il a on a pas mon ami hein. Au moment ba quand toi et mieux le dona. Nous va tout le monde pourquoi ba le dire et va toi et monsieur Messan. Doit Kafla over la macaf maman ma jate bobble ke le ke bo chodo ya choice be intouchable dumen choice be dumen fu ye be gamodo le ke bo ba pe na le nyanti be le ke ya ni hate ma ble même so ho on to chana wo fu ye mo ku to wa o ka fu na mama wo ma wo chambe ba jeji jeji to chabo na ma ndo li mo le contrat mo bele ke yo wa to pa be mi ama ko kwa ka bi na be ne nu de mo ko kwa ene mo ple chambe ke kwa ncha mo choso ba mo ple be mi ala ke kwa ho ne kwa ni da ke ka genau ich habe schon vergessen der bedankt sich ganz herzlich, weil Anfang habe ich vielen Dank an ihn, an Dorfbewohner, an alle, die fleißig hier gearbeitet haben. Und der sagte, ja, er nimmt das an und aber großer Dank richtet sich an euch, der Verein und die Geldgeber. Und der bedankt sich im Namen vom Dorf und im Namen von allen Schülern, alle, die davon profitieren, dankt er sich ganz herzlich. Und ein besonderer Dank an Messam und der noch bekräftigt, dass das ist eine hervorragende Mensch, was er für Arbeit hier geleistet hat. Was er für Arbeit hier geleistet hat, das ist unheimlich stark. Und gesagt, da sind auch viele Sachen, die sind nicht mal im Vertrag. Und aber Messam, wenn der das ihm sagt, der sagt nicht mal, dann ist es schon erledigt. Und so arbeitet Messam. Und von Anfang bis Ende oder wie weiter das gehen würde, dann ist es so, dass ein Geschenk für uns und für Dorf auch. Und dann sage ich auch weiter. Vielen Dank. Ja, donc, m'a présenté au bureau de Kouva. Donc, il y a ni président. Non, Michel. Donc, Catherine est secrétaire générale. Na mon lokunde pepea et mamia et gérer na mia internet de nous plutôt programme pour nous quelqu'un et bon. Carmen et ni Gadi Boto et Siena mo et plutôt ça et Gavana donc une trésorière générale. Donc Léni et tu peux y aller pour lui. Donc à 13 ans ici, elle est mon rapport so et donc quelqu'un me le voit anti et tu veux pour le miadoro et puis elle est verrée les Michel parce que les sous-cours que belé donc elle me dit
à brancher partenaire scolaire, jumelage. Donc, il est mis en contact avec le directeur pour tout le monde. Donc, il est classe, mais donc, il est vice-présidente. Donc, il est classe et on a français. Donc, il est champion français. Et moi, Michaela, les Nibenoyam, donc on adore les jardins d'enfants. Donc, il a mis la branche au coup de pied des jardins d'enfants. Et puis, il a prendre liste nous pour bien la top. Ok. Okay, das ist der Chef vom Dorf. Das ist Togbi Messan Robert Gatti. Gatti 4. Donc, das ist der Überwachter, eigentlich der Chef vom ganzen Logo hier, dieser in die Schule jusqu'à l'école. Bis in die Schule. Und der überwacht alles. Und wenn irgendwas da ist, das ist zu ihm kommen die Leute und Streit oder egal was, zu regeln, irgendeine Realisation, das ist der Chef. Und wenn irgendwas gemacht wird, dann kommt man zu ihm. Und das ist sehr schön, weil der ist so offen. Das ist ein sehr offener Chef. Und sehr aktiv. Sehr aktiv. Sehr aktiv. Jung und sehr jung. Sehr jung, genau. Und das ist sein Bruder. Il disait que le chef est encore très jeune et très beau. Und das ist sein Bruder. Das ist der Bruder vom Chef. Gatti Kofi. Okay. Mauga adupe, mauga akpe na okaka, akpe na ore, mauga akpe na olo, mauga akpe na we, yembe nusine wana mare, ewa mesiame to mawe, dake jeme nam kaka poto.